Ich bin Kickl, der Kleine von dem Blaun. Ein großer Dichter werden war mein Traum. Denn ich bin ja schließlich kein Prolet, sondern vorsichtig ausgedrückt ein Weltklasse-Poet. Ich bin Kickl, der Kleine von dem Blaun. Hab schorfe Sprüche, die muss ich nicht erst klauen. Daheim statt Islam und Mut für Wiener Blut. Jetzt gebt's schon zu, ich bin richtig gut. Kickl, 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 Kickl. Ich bin Kickl, der Kleine von dem Blaun. Ich reim so gerne drauf, könnt ihr vertrauen. Zuerst für Jörg und dann für den HC. Zack, ich habe Zynismus, das ist mein Metier. Ich bin Kickl, der Kleine von dem Blaun. Doch meine Texte gehen mir in Richtung Braun. Doch der Erfolg, ja, der gibt mir Recht. Ich bin heute im Wahlkampf, Reimer, Reimer, Deich, der tollste Hecht. Kickl, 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 Kickl hat's verkackt. Vielen Dank für die ersten Texte und Strophen. Hat mich sehr gefreut. Es war eine sehr verwirrende Woche. Man weiß ja nicht mehr, von wem geht das Recht aus. Wer macht die Gesetze und wer muss sich überhaupt dran halten? Das ist schwierig. Außerdem ging eine Katze verloren. Ausgerechnet bei einer Heimatstadt. Die erste Polizeikatze. Ich kann nichts dafür. Ich sage es gleich. Und danke auch für die vielen schönen Reaktionen mit dem Internet. Für die positiven, aber auch für die Kritik. Die muss man besonders würdigen. Denn man muss sich mal vorstellen, dann quält man sich durch ein ganzes Video, durch einen ganzen Song. Findet es eklig. Und dann muss man sich auch noch die Arbeit machen und einen Kommentar dazu schreiben. Ein hochkonstruktives und schönes Kommentar. Aber ganz besonders schön finde ich es dann, wenn man sich sogar die Mühe macht, es zu reimen. Sprich, es kreativ zu gestalten. Das hat der Il Mago gemacht. Und darum gibt es diesmal auch eine Zugabe. Pass auf. Eine Strophe von Il Mago hat auf YouTube getoastet. Ich bin der Conny, der gern singen möcht. Aber ich kann's nicht, da habt ihr völlig recht. Aber ich krieg's euch jetzt etwas vor. Halt's euch zu, wenn's könnt. Euer Ohr. Schön. Dankeschön. Bitte weiterschicken. Auf allen Seiten und Kanälen. Bis zum nächsten Spaß. Und so sicherheit, hier nochmal der Refrain. Kika, Kikkel, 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 Kack. Kika, Kikkel, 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 hat's wer gekackt.